Die U-Bahn quietscht nicht mehr. Laut Hochbahn habe man an den Fahrzeugen der DT5-Flotte Verbesserungen an den Bremsen vorgenommen. Bislang hatten die Bahnen beim Anhalten am Bahnsteig durch die Reibung der Bremsbeläge stark gequietscht, wie dieses Video der Hochbahn zeigt. Nun sollen die 163 Fahrzeuge in Hamburg bis Mitte Dezember so umgerüstet werden, dass sie künftig mit einer sogenannten elektrischen Bremsung zum Stehen kommen. Und das dann ohne Quietschen. Die neue Bremstechnik sei eine echte Ingenieursleistung, die extra entwickelt werden musste.